Seit 635 Jahren besteht sie nun, die Altöttinger Hofduld, und da weiß man in Altötting schon recht gut, wie das anzupacken ist. Viele Leute der Stadt Altötting helfen mit, damit die Hofduld ein Fest für Jung und Alt, aber auch für die ganze Familie bleibt. Ist doch der erste Bürgermeister Herbert Hofauer einer der größten Duldfans und passt schon sehr gut auf, dass seine Duld ein schönes Fest ist. Offizieller Startschuss war in diesem Jahr wieder der Freitag, der 25. Mai mit dem Hofduldstart. Die beiden Altöttinger Schützenvereine gaben den symbolischen Startschuss in den Festzelten. Am späteren Abend beschenkten dann die Festwirte der Altöttinger Hofduld die Besucher noch mit einem farbenprächtigen Feuerwerk, und die Besucher haben es mit Begeisterung auf sich wirken lassen. Die Tradition wird auf der Altöttinger Hofduld sehr groß geschrieben. Das konnte man bereits am Samstag dann wieder eindeutig sehen beim prachtvollen Duldauszug. Wir fahren jetzt seit 1980 gehen wir dabei mit den Ros. Seit 38 Jahren. 38 Jahre, das ist eine stattliche Zahl. Ja. Und wie gefällt euch in Altötting die Tradition? Ja, das ist gut. Bei den Ölbrei, die haben schöne Wagen, schöne Festwegen, die machen das aber recht schön. Also erstens einmal gefreut es uns narrisch, dass wir jetzt hier dabei sein dürfen. Letzte habe ich leider nicht können, aber es ist einfach wirklich schön, dass man auch die anderen Leute alle sieht, die anderen Gespanner, und jeder riecht sich eigentlich doch sauber zusammen, sage ich mal. Wir sind jetzt das 3. Jahr fahren wir für den Hellbräu und heuer zum ersten Mal mit 8 Pferden da. Für den Hellbräu, weil Bedienungen werden gefahren mit 2, der Fasswagen mit 2 und 4-spännig der Brauereiwagen. Und das sind alles die eigenen Pferde, die gehören mir und den Sohn. Und was sagst du zur Tradition zum Altöttinger Hofduld? Das ist eins von den schönen Festen, sage ich mal, was ich weiß. Außer natürlich ein Geibaumfest. Pünktlich um 14 Uhr ging es dann gleich weiter mit dem herrlichen Duldauszug von der Stadtmitte aus hinaus auf den Duldplatz. Schneidige Pferdegespanne, Ehrenkutschen, Blaskapellen, die Abordnung der Festwirte, Schützenabordnungen, ein wahrlich zünftiger und sehenswerter Auftakt. Die Entstehung der Altöttinger Hofduld geht aber weit in die Geschichte zurück. Ja, das macht schon allein die Jahreszahl 635. 635. Hofduld deutlich. Eine solche Tradition gibt es nicht überall, das ist wirklich eine Rarität. Und Altötting hält was auf Traditionen, so haben wir auch im Vorfeld wieder auf die Hofduld-Geschichte hingewiesen. Es hat schon eine Ausstellung gegeben zu diesem Thema. Also wir stehen sehr zu dieser Hofduld und wir freuen uns hier jedes Jahr Gastgeber sein zu dürfen für alle, die hierher kommen. Naja, das Duldrecht ist ja schon ein besonderes Recht. Es darf ja nicht jedes Volksfest sich Duld nennen. Und dass man in Altötting die Tradition hat, seit 635 Jahren dieses Fest auch Duld nennen zu dürfen, ist natürlich schon eine ganz besondere Tradition. Ja, ich glaube, das ist auch ein Zeichen des Zusammenhalts in der Bevölkerung, auch der Bedeutung eines Ortes. Und die Altöttinger Hofduld mit den 635 Jahren zeigt halt, dass man nicht bloß da Wallfahrten hergegangen ist, sondern dass man da wirklich gelebt hat. Und dass das so kurz sich entwickelt hat, ist auch toll. Und ich möchte bei den 635 Jahren auch sagen, wir haben auch dieses Jahr 70 Jahre Festwirtsfamilie Hell. Auch das ist was ganz Besonderes, dass eine Brauerei 70 Jahre auf einem Fest ist. Und dazu gratuliere ich ganz herzlich. Wir Friedreich von Gottes Gnadener, Pfalzengrafe bei Rhein und Herzog in Bayern, bekennt und kundtut, lautet der Beginn jener Urkunde, mit der Friedrich Pfalzgraf von Rhein und Herzog von Bayern 1383 das bereits bestehende Marktrecht auf 8 Tage verlängerte. Aus dem ursprünglich kirchlichen Fest entstand eine Veranstaltung, die zunehmend kommerziellen Charakter annahm. Über Jahrhunderte hinweg wird auf dem Heiligen Kapellplatz ein fröhliches Markttreiben veranstaltet, das später noch mit Pferde- und Hornviehmärkten sowie im 18. Jahrhundert mit einem Pferderennen ergänzt wurde. Dieses farbenfrohe Treiben der Hofduld mit Gesangsflöten, Zauberapparaten, Schuhen und Schirmen, Brot, Fleisch, Obst und Getränken und auch der schwersten, kolossalsten Riesendame der Welt führte immer mehr zu Lärm und Geruchsbelästigungen, die sich sehr störend auf die Wallfahrt und deren Umfeld auswirkte. 1881 ging die gesamte Duldrechte mit dem Besitz der Buden vom Staat an die Gemeinde über. Und 1897 endlich konnte die Duld auf ein Grundstück der Stadt an der Burghauser Straße verlegt werden.
Deo gratias. Nun ist die Hofduld schon seit über 110 Jahren an der Burghauser Straße beheimatet und zieht Besucher aus der gesamten Region an. Das sehen auch die unzähligen Besucher so, die Jahr für Jahr zur Hofduld pilgern und es sich gut gehen lassen und schöne Stunden der Unterhaltung mit nach Hause nehmen. Essen und Trinken hält Leib und Seele zusammen. Diese urbayerische Weisheit ist geradezu auf die Hofduld zugeschnitten und wird von den Festwirten der Familie Hell, der Familie Detter und der Familie Tandler aufs Allerbeste unterstützt und gepflegt. Auf dem Duldgelände dann angekommen, ging es mit dem obligatorischen O-Zapfer vom ersten Bürgermeister Herbert Hofauer im Hellbräu-Festzelt weiter. Er ist sehr stolz um seine Altöttinger Hofduld, die weitum bekannt ist. Ich bin seit 1980 da als Schenkkellner ununterbrochen. Ja, und wie gefällt dir noch so die Altöttinger Duld? Ganz gut. Können wir in anderen nicht fest, aber das ist eins von den schönen. Weit und breit. Können Sie das auch ein bisschen begründen, warum? Weil das ist mehr so Familie und er praktisch. Und so kommt das her alles. Und das passt alles schön. Jetzt habe ich mal eine interne Frage. Sie sind ja schon Schenkkellner. Ja. Wie was geht denn da heute so an den Tag raus? Circa? Nein, das kommt darauf an, wie viele Leute das kommen. Aber wenn es gut geht, dann kommen sie einigermaßen raus. Ja, ja. Haben Sie das Bier heuer schon probiert? Wie gut ist denn? Ganz gut. Ich habe es schon probiert gestern Abend. Läuft auch schön. Seht zum Abend. So Simone, die 635. Hofduld ist eröffnet. Was hast du denn da für einen schönen Korb? Ich freue mich sehr, einen Korb präsentieren zu dürfen, der genauso alt ist wie die 70 Jahre Jubiläum Duldmärzen auf der Hofduld. Das ist nämlich ein Korb und der ist 70 Jahre alt und ist schon von Anfang an bei der Duld mit dabei. Also man kann fast sagen, ein kleiner Talisman auf der Hofduld. Ob Madeln oder Burm, die Kontakte können vertieft werden auf dem urgemütlichen Festplatz mit Fahrgeschäften, auf denen sich Näherkommen geradezu unausweichlich ist. Es wird gefahren, gedreht, rauf und runter, ein wahres Vergnügen für Jung und Alt und für die ganze Familie sowieso. Einer der ältesten Stände auf der Altöttinger Hofduld ist der Stand der Bäckerei Ströll. Dieser konnte letztes Jahr sein 30-jähriges Jubiläum feiern. Die Seniorchefin Anna Ströll lässt es sich nicht nehmen, bei der Hofduld noch immer am Stand mitzuhelfen. Sie ist ein echtes Altöttinger Original, wie es im Buche steht. Sie sind ja mit Ihrer Bäckerei schon 30 Jahre jetzt auf der Hofduld, gell? Ja, ja. Wenn Sie so die Jahre einmal durchschauen, den Wandel der Zeit, was hat sich denn da auf der Duld so geändert? Ja, also die älteren Leute kommen halt noch so zu und die mittleren Alters, aber die ganz Jungen, die halten nicht mehr so arg viel von das. Frau Ströll, darf ich noch mal fragen, wie alt Sie sind? 84. 84 Jahre? Ja. Aha. 84 Jahre. Und haben Sie schon mal eine Duld auslassen? Nein, habe ich nicht. Sie sind seit praktisch 31 Jahren jedes Jahr auf der Duld? Ja, 32 Jahre. Seit 32 Jahren jedes Jahr auf der Duld? Ja. Und wackeln noch fleißig am Verkaufsstand? Ja, freilich. Muss sein, wir kennen viele Leute und da gehen viele her, weil sie einen kennen von in meinem Alter alle. Hofduld Sonderaktionen gibt's zur Genüge und die heimischen wie auch die zugroßen Duldfreunde freuen sich auf alles, was hergeht. Die Altöttinger Hofduld läuft noch bis zum 3. Juni und hat noch einige Höhepunkte zu bieten, die man sich nicht entgehen lassen sollte. Nähere Informationen gibt's natürlich auch unter www.hofduld-altötting.de.